im Gespräch mit Kollegen über Bitcoin fiel mir zur Frage, warum sich in Zukunft gerade BTC und nicht eine andere Kryptowährung durchsetzen sollte. Keine überzeugende Antwort ein. Was hättest du gesagt? Keine dieser anderen Kryptowährungen löst das Problem, welches Bitcoin löst. Wenn ihr Gold handelt, wenn ihr Gold zu Hause besitzt, eine Unze, wie macht sich der Preis dieser Unze aus? Wo entsteht der Preis dieser Unze? Durch den lokalen Goldmarkt? Naja, ein bisschen, natürlich. Angebot, Nachfrage. Aber ist das der Markt, wie der Preis entsteht? Der Markt, wie der Preis für diese Unze Gold entsteht, der passiert an digitalen Märkten, an Rohstoffbörsen. Wisst ihr, was da gehandelt wird? Das Versprechen zentraler Institutionen, die sagen, da habe ich Gold liegen, hier ist das Zertifikat und das handelst du gerade an der Börse. Wir kennen den Goldbestand nicht. Und wenn wir den Bestand nicht kennen, dann kennen wir auch Angebot- und Nachfragebestand nicht. Nichts davon ist real. Alles, was im digitalen Spektrum passiert, kann und wird manipuliert. Das nennt man unter den Bitcoinern das sogenannte Orakelproblem. Kein digitales Gut ist wirklich knapp. Jede Knappheit im digitalen Rahmen wird ausschließlich über Vertrauensparteien erzeugt. Weil irgendwer sagt, ich habe hier das Holz liegen, ich habe hier das Öl liegen, ich habe hier die Kohle liegen. Hier sind die Zertifikate, handelt es an der Börse. Und wenn es davon doppelt so viele gibt, wer kann das überprüfen? Wer kann das verifizieren? Keine Chance. Keine Möglichkeit. Wie soll man das überprüfen? Mit einem Foto? Mit weiteren Vertrauensparteien, die im Keller waren und gesagt haben, ja, das Gold liegt da wirklich und mit Sicherheit nicht bestochen wurden? Mit gedruckten Zertifikaten? Woher will man das wissen? Bitcoin hat dank Proof of Work den einzigen Anker in die Realwelt geschaffen. Jeder Prozess auf der Welt unterliegt der Thermodynamik, der Umwandlung von Energieformen. Aus elektrischer Energie machen wir bewegende Energie. Aus elektrischer Energie bauen wir Produkte, bauen wir Autos. Mit Energie bauen wir Ressourcen ab oder erschaffen Ressourcen synthetisch. Alles ist eine Energieumwandlung. Und die Thermodynamik besagt, dass in einem abgeschlossenen Raum Energie weder aus dem Nichts erzeugt, noch vernichtet werden kann. Betrachtet man die Erde oder unser Universum als abgeschlossenen Raum, dann ist jeder Prozess nur eine Energieumwandlung. Bitcoin entsteht nur durch umgewandelte Energie. Das beweist die Difficulty in der Bitcoin-Blockchain und die darauf gefundenen Blöcke. Denn bei dieser Schwierigkeit kannst du nur mit x Energieaufwand wirklich diese Blöcke gefunden haben. Bitcoin hat es geschafft, als einziges digitales Gut auf der Welt einen Anker in unseren physikalischen Prozess zu bilden, ohne eine Vertrauenspartei, die das beweisen muss. Puh, das ist die Innovation. Bitcoin ist das einzig dezentrale Gut. Bitcoin ist die einzige dezentrale, bewiesene, in der Realwelt physikalische, geleistete Arbeit. Es gibt kein anderes digitales Gut, was ohne Vertrauensparteien das kann. Und dieses Vertrauen ist schon immer ausgenutzt worden. Und wenn wir es nicht als digitalen Rahmen betrachten, dann als analogen Rahmen, Wertpapiere, gedruckte Münzen, geprägte Münzen, die entwertet wurden, egal wann. Schon immer haben wir genau das gebraucht für unsere Tauschgüter. Bitcoin ist ein Paradigmenwechsel unserer Gesellschaft, weil wir das erste Mal etwas überprüfbar Knappes erzeugt haben, wofür es keine Vertrauensparteien brauchte. Kein anderes Gut kann das. Proof-of-Stake-Netzwerke haben diesen Anker in die Realwelt gar nicht erst. Warum Bitcoin gewinnt? Weil jeder Teilnehmer, der zu Bitcoin kommt, Bitcoin stärker macht. Und damit wieder den Anreiz für weitere Teilnehmer schafft. Und es keinen gibt, der diesen Prozess unterbrechen kann. Weil Bitcoin der Anker zwischen digitaler und physikalischer Welt ist. Das ist so mindblowing, da fliegt mir selber jedes Mal die Birne weg, wenn ich darüber nachdenke. Und wenn ich darüber nachdenke, was das mit unserer Gesellschaft machen kann. Und ihr könnt ein Teil davon sein. Ihr könnt ein Teil von maximal 21 Millionen Stück sein. Ihr habt ein Privileg, zu einer Zeit geboren zu sein, wo dieses knappe Gut entsteht. In 1000 Jahren werden die Menschen auf diesen knappen Bestand schauen, wahrscheinlich das Weltall bevölkern und sich überall diese 21 Millionen Bitcoin aufteilen. Und die werden sich denken, meine Güte, die waren damals in der Lage, 50.000 Satoshis zu kaufen. Unglaublich. So eine Geldmenge. Ihr seid Teil einer Entwicklung, die mehrere Dinge gebraucht hat, damit sie so stattfinden konnte. Ich rede nicht nur von den technischen Entwicklungen. Davon, dass selbst in der Antike schon die Verschlüsselung und Kryptographie erschaffen wurde. Was alles Teil von Bitcoin ist. Bitcoin ist nicht diese eine Technologie. Es sind ganz viele Technologien in einem Topf. Es hat aber noch viel, viel mehr gebraucht. Es hat auch ein Problem gebraucht. Und dieses Problem war Fiat-Geld. So schlecht wie Fiat ist,
So dankbar können wir dafür sein, weil ohne so ein schlechtes Fiat-System hätten wir wahrscheinlich niemals Bitcoin erfunden, weil es keinen Bedarf an einer so genialen Lösung gegeben hätte.